Das Eselchen Und weil das Gedicht so schön ist und Megan das auch so schön fand, haben sie jetzt das Vergnügen, das gleich noch mal zu sagen. Das Eselchen, es war einmal ein E, es war einmal ein Sel, es war einmal ein Eselchen, das ging nicht von der Stelle. Du willst nicht heim, o Eselchen, es sagt dir was mit acht, es kommt zu dir an deinen Stall, es kriegt kind heute Nacht. Da blieb es nicht mehr wo es stand, da ging es von der Stelle, da lieb es heim, das Eselchen, wie ein Eselchen so schnell passt. So, jetzt möchte ich die Igel-Eselchen-Kinder bitten, nach vorne zu kommen. Das sind Friedrich, Laura, Lucien, Hanna und Hagen.